Urlaubszeit. Da fährt man dann immer weg. Oder fliegt weg. Oder beides. Um dann hinterher festzustellen, dass zuhause eigentlich auch ganz schön ist. Sangria oder der letzte Grund. Das Wetter war hier nicht so toll. Viel zu heiß und ich war voll, wie der Strand, an dem ich liegen musste. Sangria, Sonnenschutz zu 50 plus. Die Strand war nicht weit weg vom Schuss. Auf meiner Hand eine Öl-Sand-Kippen-Kruste. Kinder, die in Dünen spielen. Väter, die nach Frauen schielen, die nicht die Iren sind. Mutter träumt vom Segeltörn. Vielleicht mit Rettungsschwimmer Björn. Und über allem ächzt der Himmel. Jetzt müffelt noch das Meer. Wie schade. Fäkalien auf der Balustrade von Möwen und unter all die Letten. Des Nächten stechen hier die Mücken. Ein Bademeister schleicht auf Krücke. Der hälig knarzen Kurgastbetten. Kinder pissen in den Sand. Väter verlieren den Verstand. Und Mutti macht jetzt ganz auch Süße. Das Wetter ist hier nicht so toll. Viel zu heiß und ich bin voll. Ich freue mich auf euch und liebe Grüße. Vielen Dank. Applaus